Der US-Schauspieler Sir Sidney Poitier ist im Alter von 94 Jahren auf den Bahamas gestorben. Hinter ihm liegt eine große Hollywood-Karriere. Nur wenige Schauspielerinnen und Schauspieler hatten auf der Leinwand und im echten Leben einen solchen Einfluss. Der Sohn bahamaischer Tomatenbauern war seit den 1950er Jahren aus dem Filmgeschäft nicht mehr wegzudenken. So war er der erste Schwarze, der einen Oscar für die beste Hauptrolle gewann. Vor Poitier durften Schwarze in der Filmbranche höchstens Sklaven oder Entertainer spielen. Auf sein Konto gingen Leinwanderfolge wie Lilien auf dem Felde, In der Hitze der Nacht und Rat mal, wer zum Essen kommt. Er war der erste schwarze Hollywood-Star, ein Wegbereiter für viele Afroamerikaner. 2009 zeichnete der frühere Präsident Barack Obama Poitier mit der Freiheitsmedaille aus.